Sweet Baby Cat, so niedlich und weich. Sweet Baby Cat, so niedlich und weich. Sweet Baby Cat möchte, dass man sich um sie kümmert. Oh, sieh nur, sie hat Fieber. Gib ihr Medizin, dann geht's ihr wieder gut. Jetzt hat sie Schnupfen. Putz ihre Nase. Sie will kuscheln und gefüttert werden. Streichle ihren Rücken, dann wird sie ganz lieb schnurren. Kümmere dich gut um Sweet Baby Cat, dann wird sie deine beste Freundin. Vielen Dank.